Pakistan begleitet. In der Staatskarosse, eskortiert von der Leibschwadron des Feldmarschalls, legen die Präsidenten das letzte Stück des Weges zum Präsidentenpalais zurück. Karachi, bis 1959 Hauptstadt Pakistans, übertrifft in seiner Ausdehnung die deutsche Stadt Köln nahezu um das 10-fache. Aber erst in den letzten 13 Jahren hat sich Karachi zu einer Millionenstadt entwickelt. Der wirtschaftliche Aufschwung des Landes zeigt sich im großstädtischen Tempo dieser Stadt am Rande der Wüste. Industrie und Handel haben hier ihre Zentralen. Karachi ist Pakistans Tor zur Welt. Am Abend ist der Garten des Präsidentenpalais festlich illuminiert. Feldmarschall Ayub Khan gibt zu Ehren des deutschen Bundespräsidenten einen Empfang, zu dem 2000 Gäste geladen sind. Während des anschließenden Staatsbanketts betonen Präsident Ayub Khan und Dr. Heinrich Lübke die Notwendigkeit einer noch engeren Partnerschaft zwischen den beiden Ländern, die der wirtschaftlichen Entwicklung Asiens, aber auch Europas zugutekommen soll. Der Abend klingt aus mit alten Tänzen der Pathan-Krieger unter freiem Himmel. Zurück in die pakistanische Gegenwart führt der Besuch in Korangi. Diesen Flüchtlingskindern, die ihr Schicksal mit Millionen Menschen geteilt haben, ist in der von Präsident Ayub Khan am Stadtrand von Karachi errichteten Flüchtlingskolonie eine neue Heimat geschenkt worden. Seit 1958 wird hier ein umfassender Plan verwirklicht, um die Moslems, die nach der Teilung Indiens aus dem östlichen Punjab vertrieben worden waren, in Pakistan ansässig zu machen. Der Bundespräsident besichtigte dieses bedeutsame Projekt, das wie andere Siedlungen dieser Art wesentlich zur sozialen Gesundung des Landes beigetragen hat. Allein in Korangi werden eines Tages mehr als 100.000 Flüchtlingsfamilien Wohnung und Arbeit finden. Für die Kinder gibt es schon heute zahlreiche Schulen und Lehrstätten, in denen sie durch Spiel und Unterricht zur Gemeinschaft erzogen werden. Einen so hohen Gast lässt man natürlich nur dann gehen, wenn er seine Autogrammpflicht gewissenhaft erfüllt hat. Die Festigung der pakistanisch-deutschen Verbundenheit stand im Mittelpunkt der Gespräche, die der Bundespräsident mit den verantwortlichen Politikern in Karachi führte. Staatspräsident Ayub Khan verabschiedet nun Dr. Lübke, um ihm Gelegenheit zu geben, Pakistan in seiner ganzen Vielfalt kennenzulernen.